Und die Frage ist, wohin soll die Reise gehen? Soll die Wirtschaft ökologischer werden, nachhaltiger, vom Wachstumszwang befreit, eine Postwachstumsökonomie? Soll die Wirtschaft solidarischer werden, der Fokus von der Konkurrenz auf die Zusammenarbeit schwenken, eine solidarische Ökonomie? Soll die Wirtschaft regionaler werden, ein gewisses Maß an Deglobalisierung zu einer resilienten Ökonomie? Soll die Verteilung gerechter werden, vielleicht nicht alle genau gleich, aber auch nicht so ungleich wie heute, im traditionellen Sinne einer sozialen Marktwirtschaft? Soll die Menschenwürde wieder erstmals in den Mittelpunkt des Wirtschaftens rücken, aber nicht nur als moralischer Appell, sondern auch in den wirtschaftlichen Erfolgsindikatoren messbar? Und die Antwort der Gemeinwohlökonomie ist, es darf von all diesen heute schon mehrheitsfähigen Werten und Zielen mehr sein als heute. Und der beste Summenbegriff dafür ist nun mal das Gemeinwohl. Diesen Begriff haben wir nicht erfunden, der hat eine lange und prominente historische Tradition. Ein Beispiel davon, ein sehr markantes Beispiel, ist die Bayerische Verfassung, aber er findet sich in so gut wie allen Verfassungen westlicher Demokratien, auch im Grundgesetz verpflichtet Eigentum, und der Gebrauch des Eigentums soll stets zugleich dem Wohle der Allgemeinheit dienen. Das heißt, wir hätten diese Zielbestimmung bereits in den Verfassungen, und was aus unserer Sicht heute fehlt, ist, dass die konkreten Ausführungsgesetze, die das Handeln der Wirtschaftsakteure steuern und lenken, dass die auch diesen Verfassungszielen und Verfassungswerten entsprechen. Um es auf den Punkt zu bringen, die heutige Wirtschaftsordnung ist nicht verfassungskonform, sondern tendenziell ein Verfassungsbruch. Der Gemeinwohlbegriff hat eine sehr lange historische Tradition. Geprägt wurde er von Thomas von Aquin im 13. Jahrhundert. Das Bonum Commune hat er geprägt als Wort. Aber die Idee, dass die Wirtschaft dazu da ist, das Wohl aller zu erreichen, die ist genauso alt wie das Denken im Abendland. Und noch nie gab es eine Zeit in der Geschichte der Menschheit, wo die Vermehrung von Geld oder die Mehrung des Finanzkapitals der Zweck des Wirtschaftens gewesen ist. Deshalb schlägt die Gemeinwohlökonomie nicht etwas Neues vor, sondern eigentlich nur die Rückbesinnung auf das, was wir schon haben, auf unsere Verfassungswerte, auf unsere Zielprioritäten und auch auf unsere Beziehungswerte. Weil das ist der grundlegende Anspruch der Gemeinwohlökonomie, dass wir den Wertwiderspruch zwischen denjenigen Werten, die in der Wirtschaft heute gelebt werden, immer hemmungsloser gelebt werden, und den Werten, die unsere alltäglichen zwischenmenschlichen Beziehungen gelingen lassen, dass wir diesen Wertwiderspruch auflösen. Und den Stein des Anstoßes gegeben hat dazu ein Buch, nämlich Neue Werte für die Wirtschaft. Da habe ich noch nichts ahnend die heutigen in der Wirtschaft gültigen Schlagwerte wie Effizienz oder Leistung oder Erfolg oder Gewinn oder Wachstum oder Wettbewerbsfähigkeit genauer analysiert, weil immer wenn diese Werte genannt werden, dann geht mir das Herz nicht auf, sondern es verschließt sich. Und da habe ich ein bisschen tiefer nachgespürt, was bedeuten denn diese Begriffe eigentlich? Effizienz. Wenn wir den Wald doppelt so schnell roden, sind wir dann effizienter. Wenn ich alles mir aneigne und für sie gar nichts bleibt, bin ich dann erfolgreich. Was ist mein Gewinn, wenn ich keine Freunde mehr habe? Und Wachstum, was ist damit gemeint? Spirituelles Wachstum? Das Wachstum der Freiheit? Eben, sie sind total schwammig, diese Begriffe. Und bei der genauen Analyse ihrer Bedeutungen habe ich sehr viel ideologische Spreu von den Inhaltskernen abschälen können. Und bei der Zusammenschau der übrig gebliebenen Bedeutungskerne lag dann als unbeabsichtigter Nebeneffekt eine alternative Wirtschaftsordnung vor mir. Und die habe ich in das Schlusskapitel dieses Buches gepackt, und darauf hinaus haben sich dann 10, 20 Unternehmen in Österreich bei mir gemeldet und gesagt, Herr Felber, was Sie hier geschrieben haben, das trage ich seit Jahren als Bauchgefühl in mir. Allein ich konnte es nicht in Worte fassen. Lassen Sie uns zusammentun und das erstens in ein dünnes, schlankes Büchlein zusammenfassen, dem Kind einen Namen geben, Gemeinwohlökonomie, und wir sind Unternehmer, Unternehmerinnen. Wir wollen auch aus dem Elfenbeinturm der Theorie aussteigen und das Ganze in die Praxis umsetzen. Und so haben wir uns 3 Monate, nachdem die Gemeinwohlökonomie im August 2010 erschienen ist, auch erstmals öffentlich versammelt. Es kamen 100 weitere Personen, und an diesem Tag, am 6. Oktober 2010, kann man getrost sagen, ist eine soziale Bewegung losgebrochen, die heute von
541 Unternehmen aus 13 Staaten unterstützt wird. 1 Jahr und 4 Monate später, muss man dazu sagen, 200 Unternehmen aus 8 Staaten werden freiwillig die Gemeinwohlbilanz, das Herzstück des Modells, erstellen. Und es haben sich bereits über 30 sogenannte Energiefelder, das sind lokale Unterstützungsgruppen aus gemischten Akteuren und Akteurinnen, die zum Beispiel in den jeweiligen Wohnsitzkommunen und Gemeinden einen kommunalen Wirtschaftskonvent organisieren werden ab 2013, um die 10 wichtigsten Spielregeln, die als Wirtschaftsverfassungsteil das Wirtschaftsgeschehen steuern sollen, gemeinsam in einem partizipativen demokratischen Prozess herauszufinden. Ja, später werde ich dann nochmal ganz kurz auf den Stand des Prozesses eingehen. Jetzt gleich zum inhaltlichen Kern. Die ersten 15 Unternehmer und Unternehmerinnen haben gesagt, das, was uns so anzieht an der Idee der Gemeinwohlökonomie, ist die Auflösung dieses Wertwiderspruchs, die bewirkt wird durch die Umstellung der fundamentalen Anreizweichen, die heute das Handeln der Wirtschaftsakteure lenken. Wir leiden unter den heutigen Anreizweichen. Wir sind zwar leidenschaftlich gerne unternehmerisch tätig, das ist Ausdruck unserer Eigeninitiative, unserer Freiheit, aber wir wollen es nicht unter den heutigen Vorzeichen tun, weil es ist die falsche Zielrichtung. Und die heutigen Anreizweichen sind diese beiden im Kern: Gewinnstreben und Konkurrenz. Und die Ausgangsanalyse der Gemeinwohlökonomie, das Gewinnstreben, das wichtigste Ziel auf dem sogenannten freien Markt, ein furchtbarer Euphemismus, und Konkurrenz als die vorherrschende Umgangsform zwischen den Marktteilnehmenden, dass diese beiden wichtigsten Systemspielregeln, das sind die rechtlichen Systemspielregeln, dass die ganz andere Verhaltensweisen und Wertvorstellungen systemisch hervorrufen und reproduzieren, als diejenigen Verhaltensweisen und Werte, die unsere alltäglichen Beziehungen gelingen lassen. Darf ich Sie fragen, welche Werte, wenn Sie es schaffen, sie zu leben, Ihre alltäglichen Beziehungen gelingen lassen? Vertrauensbildung, Toleranz, Kooperation, Solidarität, Respekt, Verständigung, also den anderen verstehen. Verständigung und Verstehen, Offenheit, Achtung, Vergebung, Herzensbeziehung, produktive Resignation. Wie? Gerechtigkeit, Mäßigung. Verantwortung. Geduld. Teilen. Großzügigkeit. Ehrlichkeit. Begeisterung. Begeisterung, Entwicklung, neuer Rekord 20.